Es gibt nichts geileres, als wenn du mit einem in einem Sprayfight bist, ihr beide komplett 100% euer Magazin durchzieht. Weißt du, keiner will irgendwie dodgen oder so, sondern beide gehen auf den Kill und du out-aimst die einfach so hart, weil du nur Headshots triffst. Das gibt's nichts geileres. Skyletown, Skyletown. Ja, Alter, ich hab gerade eh gespammt, um aufs Schiff zu gehen. Skyletown, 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 Skyletown. Alter. Lass den Jungen mal bitte einfach verkaufen. Alter, für den kriegst du nichts, dafür musst du noch was bezahlen, wenn du loswerden willst. Ey, aber eigentlich voll die schöne Stimme, oder? Ah, das tut richtig im Gaumen weh, Aua. Das tut auch richtig im Ohr weh. Scheitschwerter. Was ist jetzt los? Was? Ich bin komplett voll mit Eistee. Super Spaß, Alter. Das war ein Plop-Shop. Ey, Digga. Mann, iiiiih, alles ist nass. Das Glas war komplett voll. Mach mal. Ping, please. Ping! Ping! Oh my god. Hahahaha Hahahaha Oh I got one Oh a triple take, geil Und knockdown shield, Alter, die Mast-Witz zu gehen, was das Lüge Hahahaha Komm schon Zu easy, du Spieler, Alter Wacht, hat das gespeckt? Eine Friedenschnüppler Ich brauche selber eine R301, ich habe gerade eine triple take als Primärwaffe Mit der Peacekeeper in der Kombi Warte, die ich gerade ultra die Schüsse Oh, sorry Das ist natürlich echt belastend Ist das jetzt dein scheiß Ernst? Also Kommt zwei Alter, deine Weste will ich Bleib hier Kommt einer, kommt einer Ich raste aus, Alter, wieso rennt er die Weste nicht in seiner Box? Wieso rennt er die nicht? Wieso kann ich sie nicht einfach einsammeln? Ich stehe da, gucke in seine Box an, nichts ist drin Ich habe keine Rüstung gefunden Äh, hätten die zwar dann eine Rüstung bei dir hier drin? Äh, ein Helm auf jeden Fall Ah, nein, ich sehe eine Rüstung Leute, ey Ey, Mann, natürlich Ich habe nicht gedacht Wo, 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 wo kommt die her? Decker, ich laufe auf die Rüstung zu Kommt die da an der Rüstung vorbei Alter Ballert mir einfach ran, ey Let's-a-go